Naja, hat mich gefreut. Naja, hat mich gefreut. Hör auf zu spielen. Kein Klavier mehr. Das Spielen sein lassen. Hör auf zu spielen. Ja, ich versteu, gell? Okay, Björn. Hör gut zu. Jäk wederat, du blott präuwe, wäre wendig. Menn, den vorzög, du Armleuchter, erst kräckelig. Verpiss dich, Slapswanz. Nein. Die Befriedigung werde ich dir sicher nicht geben. Ich werde mich nicht aufregen. Okay, Björn, du hast es nicht anders gewollt. Komm schon, Björn. Spiel doch ein bisschen Klavier. Wo bleibt deine Musik, Björn? Wo bleibt deine Musik? Er hat immer Klavier gespielt, wenn ich irgendwas gemacht habe. Wo bleibt deine Musik, Björn.